Hey du, ja genau, du, hör auf unglücklich mit dir selbst zu sein, du bist perfekt, hör auf jemand anders sein zu wollen. Denk nicht, dass dich dann andere mehr mögen, es gibt welche, die dich genauso mögen, wie du bist. Hör auf die Aufmerksamkeit von Menschen zu wollen, die dich ständig verletzen. Hör auf deinen Körper zu hassen, dein Gesicht, deine Persönlichkeit, deine Macken, liebe das alles. Ohne diese Dinge wärst das nicht du, warum sollst du jemand anderes sein? Sei selbstbewusst, lächle, zeig es den Menschen da draußen. Es wird immer Menschen geben, die dich dafür hassen, dass du glücklich mit dir selber bist, dann zeigst du gepflegte einen Mittelfinger und sagst, scheiß drauf. Mein Glück hängt nicht von den anderen ab. Ich bin glücklich, weil ich mich so liebe, wie ich bin. Ich liebe meine Mängel. Ich liebe meine Unperfektion. Ich bin ich und ich bin ziemlich einzigartig.